Orientierung Schülersatzsatz zu Schatten des Krieges. Mir haben jetzt endlich wieder da und letztes Mal is ziemlich viel geschnitten gewesen. Ich weiß noch nicht, wie das euch gefallen hat und so. Aber diesmal, glaub ich, werde ich das noch machen. Weil ich da ziemlich viel geschnibbelt hab. Und das hat ziemlich viel kleine Szenen waren, wo irgendwie meistens wahrscheinlich irgendwas gefehlt hat. Und jetzt schauen wir mal. Ja klar greifst du mich an. Was hab denn ich dir da? Arsch, du. Wir sollten die Menschen zerquetschen, ihre Knochen zu Staub zermalmen und mit dem Staub würzen wir ihr Fleisch. Würdest du lieber von einem Wehrwurm verschluckt oder von einem Caragor gefressen werden? Du Mörder! Er stellt uns eine Falle. Belohnen wir seine Hinterhältigkeit. Erstmal einballern, was geht. Darauf freue ich mich schon lange. Ey, fuck him. Wie viel denn nu? Darf jetzt endlich mal attacken? Ey, das gibt's nicht, Alter. Ah ja, okay. Hey, du kannst so froh sein. Lass das Blut fließen. Bin neben mir eingelaufen. Brauche Hilfe! In der Falle. Komm schon. Du Mörder! Lass mir noch was. Du legst da koi Fallen aus. Mein Bein! Hallo? Geht das wieder nicht? Nee, du dust aa nix mehr. So. Und beherrscht. So. Na, die Krotze hier rein. Ich bin auserwählt, Meister. Wird das jetzt so lang rumdauern müssen, ha? Oh, Hansewurscht, du. So. Haben wir jetzt schon wieder einige an sich hinter sich, oder? Ja, der ist anscheinend der da, okay. Hab ich noch net nur einen gehabt? Ja, wo ich auf den schon angesetzt hab. Okay. Ich wollte einen neuen erstellen, so. Ach komm. Achso, das immer mit Grubenkampf zum Teil. Das ist immer was, was ich net verstehe. Warum muss ich da einen Grubenkampf machen? Es hat net immer nur Grubenkampf gegeben. Schauen wir kurz, wo wir als nächstes hin müssen. Mir fehlt das. Machen wir das gleich, weil's ums Eck ist. Oder waren mit Pfeilchen. Eigentlich cool, wie man die Dinger da manipulieren kann, die Alarme. Die Alarmdinger da. So. Vorratsraubzug. Der schaut aus wie so ein Typ beim Ding im ersten Gebiet, ne? Wir bewachen Vorräte nicht für uns, für Sauron. Sie gehören ihm, wie wir. Wir verdienen die Vorräte, zumindest mehr als diese Narren. Und wir haben uns schon immer geholt, was wir verdienen, oder? Blut! Blut! Blutiges Blut! Blutiges Blut! Hä? Jetzt hat er drei. Im Gegensatz zu zwei. Vier. Oh Mann, der zündet kann man aber net. Aber Ach, das ist der, den wo man Ding, wo man töten dich. Blutiges Blut, blutiges Blut, blutiges Blut. Was ist denn los mit denen alle? Scheiße, der war damals schon so kacke. Das hat funktioniert. Hä? Wie denn das jetzt bitte? Schon wieder er. Das gibt's ja net. Jetzt, der trifft mich zweimal. Und ich bin wieder komplett. Der jetzt bitte mal. Den anderen, den mal rekrutieren. Hier drüben, ich blute. Zurück ins Getümmel. So. Oh, haben wir die schon wieder. Kann passieren, gell? Der ist gestört worden durch das. Das ist jetzt. Versuch mal ausweichen, Waldläufer. Du wirst bluten. Koste das. In der Falle. Uah. Das ist meine Falle. So. Hallo? Schauen wir mal. Da wir nix machen können mit dir, muss ich dich leider beschämen. So. Zeit verstreicht. Das Gruppenkampf, okay. Knie vor mir nieder! Ich bleib wachsam. Hey, was ist denn das für ein Schwert? Hey, was ist denn das für ein Schwert? Was ist das? Bin ich jetzt blöd? Was ist das für ein Schwert, was ich da in der Hand hab? Hä? Krass, das ist neu. Das hab ich noch gar nicht gesehen. Interessant, was haben wir denn? Irgendwas haben wir neu gekriegt. Vergifte einen Feind, oder das wird also 50-50 Chance. Aber giftfest sind die wenigsten. Muss man jetzt schauen, dass wir das kriegen. So, weg mit dir. Warum? Hey, ist das da ein Monument? Hey, das haben wir doch schon zerstört. Was auch immer es war, es hat wohl Angst vor mir. Und ich hab mir den toten Kampf Egal, was da rumläuft, ich will es tot sehen. Fremdartige Beschwörungsformeln. Was sagen sie? Nichts, das sie retten wird. Hast du das gehört? Schauen wir mal. So. Das. Okay, das nächste Gebiet. Was ist das da? Wenn wir demnächst mal schauen. Wegen dem anderen Ding da. Wege der Ithildin und so. Ah, na, die gibt's ja da aber net. Das sind jetzt bloß die Erinnerungen. Das, warum eigentlich? Die andere Frage. Is da noch irgendwo Grog? Grog, Grog, Grog. Ah ja, so machen wir das. Dann mal in die Ausrüstung, halt, das is die falsche Tasten. Braucht man also extra Ausrüstungstasten, wo man zum Inventar kommt. Oh, das is mal wieder Waldläuferrüstung. Interessant, vom Schwarzen Tor. Interessant. So, jetzt können wir das nochmal starten. Brak der Braumeister. Böses, unbekannter Hauptmann. Also, wir haben jetzt schon ziemlich viel getötet. Das war Sorgt für scharfe Waffen und fallt auf keine Tricks herein. Hä? Willkommen in eurem neuen Lager, Jungs. Ich glaub, was wer das is. Das is der, gegen den wir net gewonnen haben. Schauen wir mal zu, wer gewinnen kann. Die Dunkelheit holt dich. Der geht sowieso schon lange weg. Das ist nicht dein Kampf, Menschlein. Jetzt schon? Aber ich schätze, wir können dich einbeziehen. Das is mir nämlich viel zu. Stimmt, da war ja was. Die Angreifer, dann du. Anscheinend muss ich Mordor ganz alleine aufräumen. Tja, das is mir halt wurscht, gell? Du bist jetzt erstmal beschämt. Nächste, wo verrückt worden is. Den beschämen wir auch, weil wir den nicht killen können. Nicht rekrutieren können. Scheiben ein! Mordor! Dunkelheit schützt dich! Oh, da krieg ich so viel Schaden, wenn ich das. Muss das Signalfeuer anzünden. Ah, du Drecksding, Alter. Die Dunkelheit holt dich. Lass mich in Ruhe. Umschling dich. Trefft seine Beine! Boah, das is schon echt derb nervig mit eich da. Aber eisfest bist du, interessant. Ey, dass die alle so angreifen, dass ich net dort kann. Ja, kannst ja. Schon. Der hier ist reich. Sein Wohlstand soll dir von Nutzen sein. Jetzt kumm her. So, net emol beschämen. Zwar is es immer unangenehm, gegen die nochmal zu kämpfen, aber was sollst du denn sonst machen? Oh, falsch! Falsch! Tja. Die werden alle ziemlich verrückt, das is mir aufgefallen. So, und du gehst jetzt mal. Ich weiß net, was du da überhaupt tust. Rückzug. Den haben wir gerade erst weg. Verstanden, Anführer. Schon lustig. So, das is da oben das nächste. Also ein Steinchen. Nicht schlecht. So. Das macht man noch und dann. Jetzt. Gunther Hexenmeister, Brakk der Zerstörte. Das sind schon wieder die zwei, gell? Die haben irgendwas gegen sie, die. Was sind? Hä? Der is anscheinend so verrückt worden. Falsch! Ganz falsch! Ganz falsch! Lustig. Falsch, ganz falsch. Die Kleine kämpft wie ein böser Geist. Letzte Woche zerstückelte sie ein halbes Lager. Rein, raus, weg. Ich war da. Die kleine Hexe schrie und war voller Glut. Nichts konnte sie aufhalten. Oh. Jetzt nicht mehr. Nein, jetzt kämpfe ich mit der Ehre Saurons. Tja. Ich bin jetzt dein Herr. Der is sogar Spion schon. Oh. Scheiße, gell? Du wirfst gar nix. Falsch. Ganz falsch. Falsch, falsch, falsch. Dunkelheit schützt mich. Kann nicht kämpfen. Muss erneut Feuer anzünden. Was möcht denn er die ganze Zeit mit seine scheiß Blendgranaten? Ich möcht an dem vorbei. Nicht da hin. Ganz falsch. Ganz falsch. In den Pausen treffen wir. So. Oh. Wenn du erzürnt bist, kann ich die leider nicht töten. Leider nicht da. Wenn du schon durch des erzürnt bist. Der muss auch noch weg. Ey, diese scheiß Drecksklinge, ey. So, Gott sei Dank. Rekrutieren. Der ist gar nicht schlecht. Die han allesamt dann die verrückt, wie mer's beschämen. Das ist schon ein bissel fies, was wir da machen. Oh, ist auch schon 4000, 3000 XP noch. 3000 und dann haben wir Stufe 36. Irgendwas, ich weiß nicht warum. Magnet des Außenpostens. Welcher Außen? Kann ich aber noch nicht machen. Tür, du musst dir die Festung Adler hast und Klauenschlag. Okay. Okay. Okay, okay, okay. Das werd ich noch nicht machen. Das war ein bissel ein Schmarrn mit so Leut. Das ist so schwierig dann. Die meisten Orks versuchen, deine Aufmerksamkeit zu vermeiden. Doch nicht ich. Ich liebe sie. Jetzt zeig ich dir, was ich sonst noch so mag. Okay. Ja, dann zeig ich dir auch, was ich gern mag. Wirst du denn niemals müde? Er gehört mir! Du bleibst da. Kann jemand diesen Ork aufspießen? So war das absolut nicht geplant! Du bist selber schuld. Nächstes Mal gehörst du mir! Nee, nee, du bleibst stehen da. Vom Leib, ihr Trottel! Du bleibst da. Du wirst jetzt erstmal beschämt. Kommt davon. Das kommt davon, wenn man sich mit uns anlegt. Einfach so hinterrücks. So ein Zipfelklatscher, hey. Jetzt dreimal hängen geblieben. Weil ich zweimal auf Ding abgerutscht bin. Ich habe einen Plan für dich. Spürt er denn? Hä, ist das nicht der, wo wir grad gekillt haben? Oder grad beschämt haben? Ist das nicht der? Denk schon. Wirst du sauer, wenn man dich einen Troll nennt? Das auf alle Fälle schon mal nicht. Ja, halt das. Das ist wieder eine Spur. Hinweis nachgehen. Eine Hinrichtung in der Nähe. Und bald gibt es vielleicht noch eine. Interessant. Das hab ich auch schon lange nicht mehr gemacht. Sie haben mich und meine Visionen verspottet, aber Sie werden noch sehen. Tut mir echt leid. Horza. Hallo. Wer bist denn du? Ja, wer bist denn du? Ich hab dich doch schon gesucht. Hast uns grad erst überfallen und jetzt tatst du schon wieder Hinrichtung machen. Du bist mir einer. Wo geht die hin? Da. Ich sehe den Waldläufer. Ich bin dein Untergang. Das ist gar nix. So, jetzt können wir. Denn ihr richtet ihn gegen mich. Hallo. Er sich schon wieder zurückziehen möchte. Wir sehen uns wieder, wenn's Ja, jetzt gleich. Haltet ihn mir vom Leib, ihr Trottel! Na, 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 na. Du bleibst da. Schau schon nach, du Troll! Kann jemand diesen Zank auflösen? Kratzt diesen Schreck von mir ab! Hey, das gibt's doch nicht. Ich bewundere deine Entschlossenheit, so nutzlos sie auch ist. Tja, grad nur beschämt und jetzt schon gehörst uns. Du hast schon ein erbärmliches Leben. Und Spion bist du auch noch. Du alter Zipfeltoni, du. Ei, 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 ei. Doof muss man sein. Doof muss man sein. So. Lass mal gucken. Ja, vielleicht irgendwo noch Keine Rune. Da und da und da. Okay, da. Was hammer? Was is das? Geisterkette, weiß aa net. Achtung, einen explosiven Schuss abzufeuern. Okay, das hammer schon mal ausprobiert. Lässt Umstehende panisch davonlaufen. Was is das? Vergiftet Feinde. Ja, ich find das Einfrieren einfach praktisch, weil's dann alle stängern. Das is Wegwerfen. Drücke, um alle Feinde in Einbrechfalle einzufrieren. Okay. Was is das da? Verzehren. B gedrückt, um einen gebrochenen Drachen zu beherrschen und um ihn zu reiten. Das war was, wo ma mal brauchen kannten. Weil dann kannst du nämlich übelst schnell rumreisen. Reittier rufen. Du kannst einen Graug herbeirufen. Du kannst einen Schatten-Caragor herbeirufen. Kanaan-Aufträge, okay. Graugreiter. So, Graug war vielleicht mal ganz praktisch. Ich wollt noch eigentlich fast nie her. Schattenspringer. Drücke, um in Uruk zu springen und zu betäuben. Ja, das muss ich fast lassen. Was das? Hauptmann beherrscht mehr. In einer höheren Stufe als deiner eigenen können nicht rekrutiert werden. Um alle umstehenden Gefolgsleute mittels deiner eigenen Gesundheit zu heilen. Aha. Halte gedrückt, um die Köpfe von umstehenden Gefolgsleuten explodieren zu lassen. Ja, das is natürlich grausam. Ich tät dann erst mal das mit dem Graug machen. Kannst einen Graug herbeirufen. Das find ich eigentlich ganz gut so. Ja, und da jetzt mal sagen, wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo da, lasst ein Like und wir sehen uns beim nächsten Mal. Also, Arrivederci.